Salü, salü, bonjour, bonjour. Ich hoffe, euch allen draussen geht's gut. Heute gibt es ein Video, wo ich selber sehr gespannt bin, weil wir gehen in irgendwelche Läden rein und fragen, ob wir für sie ein Foto machen von ihrem Produkt und schauen dann, ob sie es am Schluss behalten oder nicht. X-mal weggeräumt am Boden. Da ist immer noch das Du Militärzeug kannst am nicht Boden. einfach kurz, meine da, kannst du so das Video nehmen, muss man so wegräumen. Oh. Na. So, wir sind jetzt in Biel unterwegs. Und es ist soweit, wir müssen uns ein Lädchen aussuchen. Und da sind ein paar Kriterien wichtig. Sicher mal, dass man nicht einen zu grossen Laden nimmt, weil die haben meistens schon professionelle Fotos. Dass man einen professionellen Eindruck macht. Er richtig stylet, sogar Bankschuhe montiert. Richtig fresh sich. Also wir sind jetzt bei Biel in der Altstadt und wir haben hier so einen Laden gesehen, Batavia heisst er. Bevor wir eigentlich immer reingehen und einfach fragen, ob wir fotografieren können, schauen wir immer auf Google schauen, ob sie schon Fotos drauf haben, ob sie professionellen Auftritt haben, ob sie einen Online-Shop haben. Und hier haben wir jetzt gesehen, ja, sie haben einen Online-Shop, sie haben auch eine Instagram-Page, aber es ist alles recht billig gemacht, also alles mit dem Handy gefotogt. Das heisst, sie hat jetzt das Potenzial, das heisst, da können wir mal fragen, ob sie Interesse haben an Fotos. It's the first of the month. Ça marche ou c'est bon? Vous avez beaucoup de homemade Non, choses? Non, on est vraiment surtout plutôt, c'est des producteurs et des produits qu'on aime beaucoup, qu'on a voulu ici vendre à Biel. Des petits producteurs de la région ou d'un peu plus loin. So, alle, wir haben unseren ersten Laden gefunden. Und wir haben alles auf Französisch müssen erklären. Haben wir uns durchgeschlagen und sie haben Interesse. Jetzt schauen wir mal, was wir da machen können. I told my boy gon' roll like 10 blunts for me. I told my boy gon' roll like 10 blunts for me. I'm tryna get high till I can't feel nothing. Wir kommen sogar noch einen Kaffee angeboten über. Und es ist wirklich noch ein chilliger Laden hier in Biel. Sogar wieder mal ein bisschen meine Franz-Skills müssen brauchen. Wir kennen es, die sind so mittel. C'est une spécialité de la maison? Ah, c'est. Sorry, ich arbeite nicht hier. Ah! Wir sind nur ein Foto machen. Nein, Ja, es wird sehr gut. Ah, schon? Ja, ich Jetzt finde das, ja. professionell. Nein, ich kann das leider nicht sagen. Sie zwei wären die Ansprechpersonen. Ist okay. Müssen Sie noch. Au revoir. So nette Leute, ey, so nette Leute. Unglaublich. Es gibt so liebe Leute. Wir vergessen immer wieder, was so viele Arschlöcher Ach, komm, wir gehen. Ja, merci, Mensch. Ja, die Fotos sind jetzt gemacht. Jetzt geht es ums Bearbeiten und ich bin jetzt schon gespannt, wie das aussieht und wie die Leute reagieren, wenn wir sie ihnen schicken. I can fall out the sky and I still won't feel nothing. I'm way too high. Whoa. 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 I'm way too high. Während Corona so ein bisschen die lokalen Betriebe am Leiden sind, fragen wir einfach, ob wir bei ihnen so ein Foto machen, gratis, dass sie es dann auch für ihr Instagram verwenden können. Über ein halbes Jahr haben wir jetzt angefangen und wir so ein bisschen die lokalen Orte zu unterstützen und mit dem irgendwie dann etwas aufzubauen. Okay, gut. Alles. Merci vielmals. Das sind so viele geile Motive, ich weiß nicht, wo anfangen. Crazy, ja. I told my boy gon' roll like 10 blunts for me. I told my boy gon' roll like 10 blunts for me. Ja, die Leute, die schon ganz lange beim YouTube-Kanal dabei sind, wissen, dass wir hier schon mal eine Challenge gedreht haben. Ich und meine Schwester. Das Video könnt ihr euch gerne mal noch anschauen. Benji schmunzelt schon. Er war von Anfang an dabei gewesen. Und ich bin schon zweimal über die scheiß Locke hier gestogelt. Das ist der einzige Kritikpunkt. Die Locke, die stört. Spielst du Ukulele? Also spiel mal etwas. Ukulele. Nein, aber. Hat ich noch mit dem Helm jetzt. Du musst schon einberechnen, dass der das nicht echt so anlegt, weißt Ja, der wo ja der fetteste Ui. Gring, oder kannst du. Ui, ganz wild, ganz wild. Ade. Way too high. Ja, die Mission heute hier in Bern ist ganz klar, ein paar gute Bilder zu bekommen. Und eventuell sogar noch die Lichtshow zu schauen. Oh, Polizei. Die kommen schon, Benji, sie kommen dich schon suchen. Sicher ein Maschinengewehr im Rucksack. So sieht es auch aus von dieser Perspektive. Schön der Lauf gegen oben. Was haben sie im Bus gesagt? Hoppa! Benji am fremde Leute föteln. Wake up. It's the first of the month. I brush my teeth and count up. I let my bitch roll my blunt. Was ihr mitnehmen müsst, verstanden zu haben, weswegen ihr hier seid. Dosenbier saufen. Wir sind jetzt auf dem Bundesplatz. Und das Bundeshaus ist gerade am Abkacken momentan. Ist hier irgendeine Fehlermeldung auf dem Bundeshaus. Schon ziemlich jesch, oder? Yes. Ja, also der Durchblick gar nicht über die Show, ehrlich gesagt. I let my bitch roll my blunt. Fuck, Alter. Zuerst das Tüchlein drunter tun. Professionelles Wii-Shooting. I'm about to dirty my cup.